Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe des beliebten Gitarren-Solo-Ratespiels Vergessene Gitarren-Solos der 80er. Ich habe schon gemerkt, Folge 9, Folge 10 war euch ein bisschen zu leicht. Deswegen lege ich jetzt nochmal eine Schippe drauf. Und ich gebe heute auch keinen Tipp, außer das Gitarren-Solo wurde für die Radioversion gekürzt. Da bin ich normalerweise gar nicht so ein Freund von. Aber ich habe die Originalversion gehört und muss sagen, liebes Radio, da habt ihr mal was richtig Gutes gemacht. Es ist tatsächlich nicht das schönste Solo, aber wir spielen ja hier auch nicht die schönsten Solos der 80er, sondern die vergessenen Gitarren-Solos der 80er. Und deshalb, aus welchem Song ist das hier? So, dann schreibt es unten drunter und wir sehen uns dann morgen nochmal. Und ab nächster Woche ist dieses Format immer dienstags auf YouTube. Und damit du das nicht verpasst, klick doch mal bei YouTube noch schnell bitte abonnieren und Notification Bell. Und dann verpasst du da kein Solo mehr. Alles klar, bis dann, bleib gesund, tschüss.